By now, the enemy has gained possession of alarmingly powerful weapons. Beside the impressive T-34 tanks, the enemy has now introduced a rocket launcher called Katyusha. Your task is to capture a Katyusha for analysis by our weapons experts. In order to accomplish this task, you will be provided with paratroopers in addition to your division. Land your troops in the southern village to take over the Katyushas in one surprise attack. Send the tanks across pontoon bridges for support. Once your troops have been reunited, break through enemy lines and destroy the ammunition depots in the north and west. Only then can you take the Katyushas to safety in the west. In short, capture the Katyushas with your paratroopers, destroy the depots in the north and west, bring at least one Katyusha to the west. So, pass auf, die Katjuschkas, die befinden sich wo? Denn der Plan war ja, die Katjuschka zu erobern, dann mal die Depots zerstören im Norden und im Westen und noch Katjuschka in den Westen bringen. Und do pfeift schon sie. Was ist da unten? Ein Flugzeug, vier Ladungen. Was ist das? Ist das Nachschub? Munition, oder? Und meine Paratrooper, jawohl. Da ist Katjuschka. Los, los, los! Die schießen noch her, die blöde Army. Los, los, los! Ja, Bruder, ich hab den Platz da. Oh Gott, jeder macht mal nicht gut. Ein Mann. Der geht nicht, oder was? Los, los, los! Und, geht der raus? Die Rückfuhr. Schneller! Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Pass auf, die hab ich. Runter, wir türmen. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Ja. Oh Gott, wo fahrt ihr hin? Los, los, los! Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Freunde, wir schlagen zurück. Mit aller Härte. Bestätigt. Hey, wenn die kommen sollten, dann kommen nicht von da hinten, die Buben. Jawohl. Neue Befehle? Pass auf, da baue ich gleich mal eine Brücke, oder? Einheit bereit. Weiter geht's. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. So, bau mal die Brücke ins Glück. Stehen da die Feinde? Ich hoffe mal nicht. Wer schießt denn da? Jawohl. Meine Lampe, gib mir da. Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Ja, pass auf, Fräulein Katjuschka ist in Sicherheit. Der sollte sich dann mal gleich mal sichern. Und die Aufnahme, die läuft noch, oder? Im Moment noch. Bereit zum Angriff. Artillerie ist bereit. Los geht's. Hier, dem Luigi. Pioniere bereit. Am Reparieren. War aber nicht der Plan. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Schneller! Ja, besser, wer gmoant, wir müssen in den Norden. Des Depot. Wahrscheinlich des widder, oder? Wie meistens. Oder des drum. Und do hinten genauso. Na gut, wahrscheinlich des do. Do stehen se wahrscheinlich drin, oder, die Säcke? Ja gut, die sitzen überall drin. Vermut ich mol. Also ich sag, des is widder e haariger Weg bis doafi. Nee, des do. Die gehen dicht, oder was? Ja, bitte, des Wahnsinns. Was is do so? Bereit zum Angriff. Los, los, los! Herr Oberst. Los, los, los! Ja, die stehen do. Hat sich gleich erledigt. Расчёт, к бою! Ja. Ja. Freunde, an die Kanone. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Einen Augenblick, Herr Oberst. Warte, warte mal. Ziel markiert. Warte mal, du bitte. Ja. Los, los, los! Ja. Schneller! К бою! Быстрее! Los, los, los! Was sagt ihr jetzt? Do lauft die Zeit, oder was? Ja. Ich glaub, die Lage hat sich verschlechtert, statt verbessert. Einheit bereit. Los geht's. Ja, Panzerlein, warte mal doch. Da brennt die Luft da rum. Der brennt da. Schneller! Oh, Scheiße. Artillerie ist bereit. Herr Oberst. Schnell! Einheit bereit. Schneller! Ja, du Heiliger. Bereit zum Angriff. Der bombardiert mich mit der Katjuschka. Artillerie ist bereit. Freunde, wir schlagen zurück. Egal wohin. Feuer! Hau mer rein, du. Ich mein, bei de Sandsäcke, do sitzt er bestimmt. LKW bereit. Unterwegs. Jawohl. Warte, warte mal, mit dir hier. Herr Oberst. Artillerie ist bereit. Ja. Pioniere bereit. Los geht's. Neue Befehle? Zu Befehl. Und was, da brauchst du noch? Wir sind bereit. Schneller. Der parkt einfach mal dazwischen, gell? Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Schneller. Ja. Herr Oberst! Schnell! German Commando. Wir sind bereit. Los, los! Herr Oberst. Das sind die Mopeds, was machen wir doch? Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Schnell! Los geht's! Gut. LKW bereit. Sind unterwegs. Ja. Gut. Der parkt mal durch hier. LKW bereit. Gut. Die steigen mal aus da. Wird gemacht. LKW bereit. Brauch en LKW. Sind unterwegs. Fahr mi zu. LKW bereit. Sind unterwegs. Schick's mi durch, du. Dra Deckung. Pioniere in Ordnung. Werd's versuchen. Einen Augenblick, Herr Oberst. Neue Befehle? In Ordnung. Werd's versuchen. Vorwärts! Aha. Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Ceratosaurus, ich komm. Neue Befehle? Repariert. In Ordnung. Werd's versuchen. Ja, Ladies. Ja. Eine geile Stimmung, du. Schnell! Herr Oberst. Schneller! Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Will ich dann aus, braucht ihr noch was? Herr Oberst! Einheit bereit. Herr Oberst. Los, los, los! Vorsicht, Muni! Pioniere bereit. Zu Befehl. Aber das war's schon. Kemmt aa die Luftabwehr. Bereit zum Angriff. Wie weit kommt denn ihr? Los, los, los! Ja. Dort hinten im Eck. Schneller! Der Panzerschreck. Seht ihr den? Ja. Dann knockt ma en aus. Ich voll eine reingesogen habe. Feuer frei. Los, los, los! Schnell! Bereit zum Angriff. Schneller! Bei der Moped. Du sagst mir voran. Artillerie ist bereit. Mal schauen, wo die Burschen sitzen. Wir sind bereit. Schneller! Artillerie ist bereit. Da drin? Er kriegt eine Ladung. Artillerie ist bereit. Ja, warte mal, was ist doch? Neue Befehle? Einen Augenblick, Herr Oberst. Los geht's. Der hat meine Brücke pulverisiert. Per Bombe oder wie? Bereit zum... Schneller! Schneller! Moped-Gang. Vorwärts Marsch. Neue Befehle? Bereit zum Angriff. Wir sind bereit. Oh, der Auto ist Ding. In einer Stunde muss ich durch sein. Artillerie ist bereit. Herr Oberst! Los, los, los! Schnell! Wie schaut denn hinten aus? Ja. LKW bereit. Jawohl. Löscht sie aus. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Schnell! Gut. Feuer frei. Bereit zum Angriff. LKW bereit. Los geht's. Herr Oberst! Ja, bereit zum... Schnell! Ja, gut, wahrscheinlich dort drin, oder? Wie in de meisten Fällen. Ja. Artillerie ist bereit. Feuer! Wir sind bereit. Pioniere bereit. Pioniere bereit. Zu Befehl. Ja. Los, los, los! Ja, ich sag, die Stimmung is doch geil. Ja. Da kann sich keiner beklagen. Ja. Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Bereit zum Angriff. Mehr Mopeds? Ja. Hol mich doch. Wir sind bereit. Zu Befehl. Ich sag mal, Nachschub kriegen wir ordentlich, oder? LKW bereit. Gut. Herr Oberst. Schneller! Vorwärts! Ja. Wir sind bereit. T34, geplättet. Ja. Der bombardiert unten. Darum beruhigt euch. Herr Oberst. Ja. Ja. Ziel markiert. Wir sind bereit. Da werden ja die Stellung halten. Bereit zum Angriff. Schneller! Herr Oberst. Bereit zum Angriff. Naja, da drunten gibt es mehrere, gell? Los, los, los! Ja, Fido. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Denn da drüben tobt die Hölle. Artillerie ist bereit. Ja, ja. Einheit bereit. Zu Befehl. Weiter geht's. Herr Oberst. Naja, schicken wir die doch. Schnell. Ja. Mehr Mopeds. Los, los, los. Artillerie ist bereit. Naja, Katjuschka. Ja, wir treffen ihn noch nicht. Ziel markiert. Haben wir ja Ladung drin. Herr Oberst. Wir sind bereit. Ja. Feuer. Artillerie ist bereit. Ja, da drin.